Psalm 116. Ich liebe Jahwe, denn er hört meine Stimme, hört mein flehendes Rufen. Er neigte sein Ohr und hörte mir zu. Solange ich lebe, verkündige ich das. Gefangen war ich in Stricken des Todes, getroffen von den Schrecken seiner Macht, versunken in Elend und Angst. Da rief ich den Namen Jahwes an. Ach, Jahwe, rette mein Leben! Jahwe ist gütig und gerecht. Unser Gott ist voll Erbarmen. Jahwe behütet den, der ihm einfältig traut. Ich war ganz elend, und er hat mir geholfen. Beruhige dich, meine Seele, denn Jahwe hat dir Gutes getan. Ja, du hast mein Leben vom Tod errettet, mein Auge von den Tränen und meinen Fuß vom Sturz. Ich darf bleiben im Land der Lebendigen und leben in der Nähe Jahwes. Ich habe ihm immer vertraut, obwohl ich sagte, ich liege am Boden, und voll Bestürzung rief, sie lügen alle die Menschen. Wie kann ich Jahwe vergelten, was er mir Gutes getan? Den Becher der Rettung will ich erheben und anrufen den Namen Jahwes. Meine Versprechen, die löse ich ein in Gegenwart all seines Volkes. Kostbar in den Augen Jahwes ist der Tod seiner Frommen. Jahwe, ich bin wirklich dein Knecht und der Sohn deiner Magd. Meine Fesseln hast du gelöst. Opfer des Lobes will ich dir bringen, anrufen den Namen Jahwes. Meine Versprechen, die löse ich ein in Gegenwart all seines Volkes, in den Vorhöfen des Hauses Jahwes. Jerusalem, mitten in dir. Halleluja! Psalm 117. Alle Nationen, lobt Jahwe! All ihr Völker, rühmt ihn! Denn machtvoll ist Jahwes Gnade und ewig währt seine Treue. Halleluja! Psalm 118. Dankt Jahwe, denn er ist freundlich. Seine Gnade hört nie auf. Ganz Israel rufe, seine Gnade hört nie auf. Das Haus Aaron bekenne, seine Gnade hört nie auf. Die ihr Jahwe fürchtet, sagt, seine Gnade hört nie auf. In Bedrängnis schrie ich zu Jah, Befreiung war seine Antwort. Jahwe steht mir bei. Ich fürchte mich nicht. Was können Menschen mir tun? Jahwe steht mir als Helfer zur Seite. Als Sieger blick ich herab auf die, die mich hassen. Auf Jahwe zu vertrauen ist besser, als auf Menschen zu bauen. Auf Jahwe zu vertrauen ist besser, als auf die Hilfe der Mächtigen zu schauen. Feindliche Völker kreisten mich ein, ich trieb sie zurück im Namen Jahwes. Sie umringten mich, sie schlossen mich ein, doch ich hab sie zerschlagen im Namen Jahwes. Wie ein Schwarm von Bienen umschwirrten sie mich, wie Feuer im Dornbusch verlöschten sie. Und ich wehrte sie ab im Namen Jahwes. Ich wurde gestoßen und stürzte schon, doch Jahwe half mir wieder auf.
Er ist meine Stärke, und ja ist mein Gesang. Er ist mir zur Rettung geworden. Hört die jubelnden Stimmen, die Lieder des Heils. Sie kommen aus dem Zelt der Gerechten. Jahwe, er hat uns seine Macht gezeigt. Jahwes Hand ist siegreich erhoben. Jahwe, er hat uns seine Macht gezeigt. Ich werde nicht sterben, sondern darf leben und erzählen die Taten Jahwes. Wohl hat mich Jahwe geschlagen, dem Tod aber gab er mich nicht. Öffnet der Gerechtigkeit Tore, ich will eintreten und loben Jahwe. Dies ist das Tor zu Jahwe. Die Gerechten ziehen hier ein. Ich will dich preisen, du hast mich erhört. Du wurdest mein Heil. Der Stein, den Fachleute verwarfen, der ist zum Eckstein geworden. Das hat Jahwe gewirkt, ein Wunder vor unseren Augen. Dies ist der Tag, den Jahwe gemacht hat. Freuen wir uns und seien fröhlich an ihm. Hilf doch, Jahwe! Jahwe, gib uns Gelingen! Gesegnet, der kommt im Namen Jahwes, vom Haus Jahwes aus segnen wir euch. Jahwe ist Gott, sein Licht leuchtet uns, schwingt mit Zweigen beim Reigen bis hin zu den Hörnern am Altar. Du bist mein Gott, dir will ich danken, mein Gott, mit Lob will ich dich ehren. Dankt Jahwe, denn er ist freundlich, seine Gnade hört nie auf. Kapitel 24 Spruch 19 Vers 1 bis 2 Beneide keine bösen Menschen, sei nicht begierig, bei ihnen zu sein. Denn sie haben nur Verbrechen im Sinn und reden nur, um Schaden zu tun. Spruch 20, Vers 3 bis 4 Durch Weisheit wird ein Haus gebaut. Durch Umsicht gewinnt es Bestand, durch Klugheit füllen sich die Räume mit wertvollem, angenehmen Gut. Spruch 21, Vers 5 bis 6 Nur ein kluger Mann ist wirklich stark, durch Wissen zwingt er seine Kraft. Nur durch kluge Maßnahmen gewinnst du die Schlacht und durch viele Ratgeber den Sieg. Spruch 22, Vers 7 Die Weisheit ist dem Narren zu hoch. Im Rat macht er den Mund nicht auf. Spruch 23, Vers 8 bis 9 Wer nur darauf aus ist, Böses zu tun, den nennt man einen Bösewicht. Auch die Schandtat des Narren ist Sünde, und ein Spötter ist ein abscheulicher Mensch. Spruch 24, Vers 10 Bist du lässig am gewöhnlichen Tag, versagt deine Kraft auch in der Bedrängnis. Spruch 25, Vers 11 bis 12 Rette die, die man zu Tode hinschleppt und die zur Hinrichtung wanken, O, halte sie zurück!
wenn du sagst, wir haben nichts davon gewusst, dann sollst du wissen, der dir ins Herz sieht, weiß Bescheid, der auf dich achtet, hat dich durchschaut. Jedem vergilt er, was er verdient. Spruch 26, Vers 13 bis 14. Iss Honig, mein Sohn, denn er ist gesund und ein Genuss für den Gaumen. Doch Weisheit ist heilsam für dein Leben. Hast du sie gefunden, dann hast du auch Zukunft, und deine Hoffnung schwindet nicht. Spruch 27, Vers 15 bis 16. Bringe nicht einen redlichen Mann um Haus und Hof, du Gottloser. Denn der Gerechte fällt siebenmal und steht doch wieder auf, doch Gottlose versinken im Unglück. Spruch 28, Vers 17 bis 18. Fällt dein Feind, so freue dich nicht, frohlocke nicht, wenn er stürzt, damit nicht Jahwe es sieht und missbilligt und er deinen Feind verschont. Spruch 29, Vers 19 bis 20. Reg dich nicht auf über die Bösen, ereifere dich nicht über Frevler, denn der Böse hat keine Zukunft und die Leuchte der Frevler erlischt. Spruch 30, Vers 21 bis 22. Ehre Jahwe und achte den König, mein Sohn. Lass dich nicht mit Aufrühren ein, denn plötzlich trifft sie das Verderben, von beiden kommt es über sie. Vers 23 bis 25. Auch die folgenden Sprüche stammen von Weisen. Parteilichkeit im Gericht ist niemals gut. Wer zu dem Schuldigen sagt, du bist gerecht, den verfluchen die Leute, ganze Völker verwünschen ihn. Doch denen, die gerecht entscheiden, geht es gut. Über sie kommt Segen und Glück. Vers 26. Eine treffende Antwort ist wie ein Kuss auf die Lippen. Vers 27. Zuerst tu deine Arbeit draußen und bestelle dein Feld, danach erst baue dein Haus. Vers 28 bis 29. Tritt nie als falscher Zeuge gegen jemand auf. Betrüge nicht mit deinen Worten. Sag nicht, wie du mir, so ich dir. Was er mir antut, zahl ich ihm heim. Vers 30 bis 34. Ich kam am Feld eines Faulen vorbei, am Weinberg eines Mannes ohne Verstand. Sieh da, er war ganz überwuchert von Disteln, seine Fläche mit Unkraut bedeckt, seine Mauer eingestürzt. Ich schaute hin,
und nahm es zu Herzen, ich sah es und zog eine Lehre daraus. Nur noch ein wenig Schlaf, nur noch ein bisschen Schlummer, nur noch ein wenig liegen, die Hände gefaltet, und wie schnell kommt dann die Armut ins Haus, wie schnell überfällt dich die Not.